Hast du gehört? Notpatch, was? Nein. Hab ich da eben Notpatch gehört? Nein, die Zeit haben wir nicht. No. Wie war das mit der Zeit? Mach mal richtig, dann kommt sowas raus. Nope. Siehst du, fast hätt das mit dem Bagen. Ist schon gut, so geht's. Scheißdreck. Okay. Ich glaub, da bin ich richtig. So richtig falsch. Aber halt nicht. Viel klarer geht das nicht einmal für dich mehr machen. Ja, in das Loch oben halt rein, ja, oder was? Nein, wenn dahinter eh eine Mauer ist, ich weiß ja nicht. So. Ja, schau. Ja, jetzt siehst du, das kann's ja nicht ausgehen. Das kannst du nicht einmal machen, nicht einmal sie kann das. Nein, aber oder ein Lüftungsschacht, ich mein, die haben's nicht drin, weil's so schön sind. Sind's nämlich nicht. Ja. Shift, danke. Und runterfliegen, komm. Leertaste. Wir sind Trottel. Was? Das haben wir ganz schön lange nicht gemacht. Wie oft hast du jetzt gedruckt? Keine Ahnung, ein paar Mal. Nein, zweimal. Also einmal auf, also einmal an und einmal auf. Und einmal fort. Okay, dann. Bildschirm, Hauen, Pfeil, Waffe. Pistole. Gesundheit. Schneller. Okay. Weil Zeit haben wir nicht. 5 Minuten, bis er mitgekriegt hat. Was? Das geht sich nicht aus. Urviel. Das geht sich aus. Das wird ein. Ah, das gehört in die andere Richtung, oder? Weiß ich nicht, aber du kannst. Nein. Okay, hau mich da. Dran. Aha, danke. Und da vier. Und jetzt haben wir eh schon sämtlichen Schwung verloren, den wir noch haben hätten können. Danke. Das war noch langsamer. Was? Das war Slow Motion. Das war Nachladen. Ja. Hab ich ja gesagt. Du musst raus. Aus, na, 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 zurück, wo du gekommen bist, raus, genau. Am Wallrun da an der Mauer entlang rauf, na, da, an der hinteren, da wo's Wasser war, genau, und dann, genau. Sind wir schon da? Ich glaub nicht. Wir fragen dann einmal die linke Maustaste. Ja. Oder du schießt vorher das depperte Glas nochmal zusammen. Das kann ich natürlich auch machen. Danke. Was? Verbindung ist so schlecht. Du bist der Rindam. Oder schlecht. Danke. Bitte! Jetzt bleib ich noch immer so. Ui, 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 jetzt geht das da runter, sonst heißt du. So hoch oben hat's jetzt auch gehalten. Alter! So ein blödes Weib. Ui, ui, ui. Ja, du gehst auf die andere Seite. Ich bin eh schon da. Na, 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 na. Geh vor in den Arsch. Wo bist denn jetzt grad gewesen? Hm? Komm, gib's mir. War ich schon offen. Ich wollte gerade sagen, das hat jetzt die Scheibe gefällt. Na, von vorher, was denn? Ja, offenbar. Super! Hey. Okay, was? Zu gut. Zu gut, was echt zum Ziguri. Ja. Und links umhupfen, links umhupfen. Okay. Gut gemacht. Okay. Ja. Bum, bum, bum. Türe. Wo? Türe. Bum. Türe. Gang, Glas, Glas, Achtung, da kommen zwei außer. Da kommen zwei außer, du musst einen nehmen, du musst einen einerrutschen und wichsen oder du nimmst die gleich selber offen. Entwaffnen am besten, weil sonst. Ich würd keinen wichsen. Nein. Ja, ohne wirst nicht an ihm vorbeikommen. Fix nicht. Oh! Böse! Ich will sterben. Ja. Na. Net sag, net sag, net sag. Net. Ich glaub, da kann man Wallrun machen. Ja. Mit Rechtsklick entwaffnet man übrigens. Ja, wenn's mir keine Gelegenheit gibt. Boom! Schon dreimal hergehauen. Ah, es ist Zeitlupen, ich bin gar nicht tot. Jetzt ist wieder schnell, oder was? Ja. Schneller. Danke. Sehr gut. Wallrun. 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 Das war keiner. Das ist bergauf. War runtergeflogen. Der war aus einer anderen Dimension. Klopfen schon. So wie die Zombies. Gut, Zombies sind gescheiter. Erst, wie entwaffnet man so einen Wichser? Mit R. Ja, hab ich schon. Ja, und jetzt? Und jetzt, wenn er herhaut und es blinkt rot. Es blinkt aber nicht rot. Dann druck einfach so Rechtsklick. Probier's. Weiter, du hast ihn noch nicht abgeschüttelt. Ich wollt grad sagen, dass uns das bis jetzt nicht aufgefallen ist. Ui, jetzt hast du aber Sau gehabt. Ja. Ja, komm, gib mir, gib's mal, los! Ja. Alter, vor. Ganz ruhig. Macht nix, im Einerrutschen geht's auch. Das geht recht gut sogar. Feuerzeug entdeckt. Ich hab das Feuer entdeckt. Gib mir deine Waffe, bitte. Auf einen fokussieren ist nicht schlecht. Aha. Eher am vorderen. Der hintere ist meistens so, dass die von beiden Seiten nehmen können und so. Mit Timing hast du schon gehabt, mehr. Irgendwann einmal. Vor Zeit lang. Go. Sprint. Hopp. Hey, jetzt hättest du in Ruhe lassen können, auch schon, was du vorbei bist. Ach so. Das geht doch nicht weit. Ich glaub, die muss umbringen. Da! Nein, aber du hast normal genau deswegen, nicht? Nur Zeit, dass du nicht vorbeikommst. Der war sauber. Danke! Nummer 9. War wurscht. Der war dann immer wurscht. Ja, ich bin tot, schön, freut mich. Ui! Wo? Wo? Da. Ist so viel rot. Rotz. Ja, da geht's eh drunter, du. Schmerzen. Ja, Hirn. Im. Bei dir. Dir? Ah. Ja, jetzt ist offen die Tür. No! Ich glaub, bei dir nicht tut weh dann. Gar nicht. Geht gar nicht, ne? Ja, das ist gut. Ist dann einmal ein Rotzen da schlagen. Bock ich nicht. Wie war das? Drake hat weiter vorne ein Versteck. Lauf Richtung Kräne. Ich geb dir gleich weitere Infos. Aber wie ich letztens Probleme gehabt, also ultimativ Ziel sind die Kräne. Voll drauf. Das ist hoch. Und das da hinten auf die Offer und dann steht das auf. Das ist ja kein Problem, aber du musst gewisse Möglichkeiten finden. Das war a schlechte. Da legen wir zwar in sehr kurzer Zeit sehr viele Strecken zurück, aber leider nur vertikal. Schön, dass du das so schön analysiert hast. Ja, gell? Du willst, mach ich den Prohaska. Nicht rassistisch werden. Da kann ich nämlich den ganzen Spiel mitkommentieren. Haben. Haben. Aber, gell? Ja. Komm, bitte sehr. Wie oft druckst du eigentlich Shift? Du hast grad bei jedem zweiten Sprung Shift gedruckt, damit er einen Weitsprung macht. Es gibt nur sehr wenige in dem Spiel, wo es nicht um Auffe geht. Hui. Und das her. Die Noobs. Noob. Noob. Aha. Ich hätt die andere Seite genommen. Na gut, ich hätt doch die genommen. Ah, ja. Hey! Achtung, Kopf voraus. Voraus. Ja. Ui, da hätte man auch noch sliden können, die Form. Das war nicht einmal ein Zentimeter. Ah ja, genau, die Stelle, da hab ich auch einen nervigen Zusammenbruch gehabt das letzte Mal. Das kommt eben da vorbei. Ich hoffe nicht. Kann ich nicht. Bei denen schon, aber das sind keine Sturmgewehre, das sind Maschinenpistolen. Okay. Wie will's mir merken? Sie schleicht eben nicht. Weißt du, das, was man in Call of Duty keine Chance dagegen hat, das ist das, was man dort gewinnen hat. Geh bitte! Das nächste Mal hupst halt nicht. Der war gut. Was sind grad? Wollt grad sagen, warum das jetzt? War vorher auch rein, aber sonst deppert, dass du das siehst. Rechtsklick war er halt. Im Entwaffnen. Weißt du? Gib dir gleich so einen Rechtsklick, dass du gleich wirst. Und ich will wieder springen. So wie du grad. So ein Rechtsklick. Und ich will wieder springen, ja. Siehst du, jetzt ist es nicht gegangen. Ja, weil du zu dem, was du tief vorher gesprungen bist, dass es locker ausgegangen ist. Ja. No. Denk halt mit. Oh! Okay, da ist sie auf, gell? Ah, es geht. Du musst das aussuchen. Hinhauen und entwaffnen geht nicht. Da muss man Prioritäten setzen. Ich zum Beispiel setze Priorität meistens mit der MP5. Du bist gespielt, na? Ich hab Glück gehabt, dass du jetzt Shift gedruckt hast, weil sonst hättest du nämlich wieder angeschifft. Danke. Ich fror, Alter, stirb! Oh, so richtig. Das war zum Beispiel schöne Priorität. Gell? Wo ist denn der jetzt? Unten. Okay. Ja, ich geh ja eh. Wo muss man da jetzt hin? Oma, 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 Oma! Unten durch. Boah, das ist aber schön ausgeschnitten. Ja. Türe. Verknappt. Okay. Anscheinend.